Gottes Wille für mich ist vollkommenes Glück. Heilender Vater, du willst, dass wir jetzt glücklich sind. Dein Glück uns in jedem Augenblick zuteil wird. Gott, vollkommenes Glück ist unser. Vater, du liebst uns so sehr und gibst uns so viel Gewissheit, dass wir wahrlich gesegnet sind und in deinen lieblichen Armen ruhen. Deine Zuversicht berührt uns im Geiste, lässt unseren Geist heilen und unsere Herzen öffnen. Vater, dein Glück ist unser. Dein Wille geschehe. Deine Liebe ist jetzt. Dein Frieden wird uns in diesem Moment geschenkt. Wir öffnen unsere Hände, empfangen dein Licht und danken dir in ewiger Liebe. Danke, heilender Vater. Wir teilen deinen Willen, der nur unser Glück will. Amen. Amen. Meine Güten, Geld in tremel. Ich attelte den Müller. Okay, ein bisschen Hemmer. in clamsand Volvo, ein bisschen, Untertitelung des ZDF, 2020